Und der Floki auch. Ich mach schon gar nicht. Draußen, ne? Die kommen doch sonst. Ja. Oder warte doch auf mich. Ich mach die zwei Runden, dann komm ich mit raus. Okay. Mach ganz Wurzel auch. Die kommen jetzt eh zu dir und freuen sich, dass du da bist. Bei mir waren die auch die ganze Zeit gerade. Beide zusammen. Ja. Doch, die streiten halt manchmal, aber dann muss man sie ermahnen. Kein Name. Achso. Nein. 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 Was denn nein? Das ist ja ermahnen. Achso. Nein. Ich muss sie so auseinander halten und dann sagen die, junger Mann, hört auf. Was für Floki, der nicht weiß, wo er landen soll. Was für Floki, der nicht weiß, wo er landen soll. Achso. Achso. Mach du mal one night in Floki. Ne, ich mach jetzt night witches. Was geht's los hier, ihr Wikinger? Krass da. Krass da. Der tanzt auch da neben mir. Der nimmt es aus. Das... Das Skelett. Entweder du oder ich. Ja, das Skelett daneben hat mir auch so getan. Krass. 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 Krass in der Nacht. Wings of glory! Tell the story! Aviation! Give the Asian! Undetected! Just a perfect head! Ors are losing ground, retreat into the Sound! Death is in the air! Sardin the appears confirming all the feasts... Strike from where she's ahead! Target bound from the ground, arrow sound from the battle on ground! Trouble the saving eye! Blood in our weights, defeat them at the gates! Live to fight and fly! Canvas! Wings of death! Noch bin ich Erster. Noch bin ich Erster. Noch bin ich Erster. Du bist ja gar nicht dabei, du bist ja ganz weit hinten. Ja, ich bekomme ein komisches Schlappchen. Ich habe es dafür in der Welt zu finden. Jetzt habe ich schon atemberaubend gemacht. Schreibt es mal in die Kommentare.